Hoch gelobt und angebetet sei das Allerheiligste Sakramente seit Tares. Von nun an bis in Ewigkeit. Dann machen wir heute weiter mit dem sechsten Tag der Novene. Ich wirke Wunder im Ausmaß eurer vollkommen, eurer vollen Hingabe. Ihr habt schlaflose Nächte, wollt alles abwägen, alles ergründen, euch um alles kümmern und überlasst euch so den menschlichen Kräften oder noch schlimmer den Menschen, indem ihr auf ihr Eingreifen vertraut. Das ist es, was meine Worte und meine Absichten behindert. Oh, wie sehr wünsche ich mir von euch diese Hingabe, um euch zu beschenken und es betrübt mich zutiefst, euch so aufgeregt zu sehen. Gerade das strebt Satan an, euch in Aufregung zu versetzen, um euch so meinem Handeln zu entreißen und menschlichen Initiativen zum Opfer fallen zu lassen. Deshalb vertraut auf mich allein, ruht in mir, gebt euch in allem mir hin. Ich wirke Wunder im Ausmaß eurer vollen Hingabe an mich, ohne auch nur im Geringsten an euch selbst zu denken. Und das wollen wir doch lernen, uns nicht in Angst und Panik versetzen zu lassen. Eigentlich müssten wir wahrscheinlich viel mehr diese Novene mitbeten. Eigentlich müssten sie ja viel, viel mehr mitbeten. Erschreckend irgendwie so. Beten wir für sie auch. Jesus, sanft und demütig von Herzen, bilde unser Herz nach deinem Herzen. Oh, Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du. Oh, Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du. Oh, Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du. Oh, Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du. Oh, Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du. Oh, Jesus, ich gebe mich dir hin. Oh, Mama, ich gebe mich dir hin. Sorge du. Oh, Mama, ich gebe mich dir hin. Sorge du. O Mutter, ich gebe mich dir hin. Sorge du. O Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du. Jesus, sanft und demütig von Herzen, bilde unser Herz nach deinem Herzen. O Jesus, ich vertraue auf dich. Sorge du. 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 O Jesus, ich vertraue auf dich. Sorge du, Jesus, sanft und demütig von Herzen, bilde uns nach deinem Herzen. O Jesus, ich vertraue auf dich. Sorge du, O Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du, O Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du, O Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du, O Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du, O Mama, ich gebe mich dir hin. Sorge du, O Mama, ich gebe mich dir hin. Sorge du, O Mama, ich gebe mich dir hin. Sorge du, O Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du, O Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du und ich werde sorgen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen.